angeschnallt sind, zu bleiben, bis wir unseren Stammplatz erreicht haben und das Abstandszeichen ausgeschaltet ist. Danke. Wir hoffen, Sie bald wieder an Bord eines unseres Flugzeugs begrüßen zu dürfen. Besten Dank, dass Sie mit uns geflogen sind und auf Wiedersehen. Ladies and gentlemen, for your own safety, we ask to remain seated with your seatbelt fastened until reach the final parking position. The fasten seatbelt sign is turned off. Thank you. We hope to see you again soon on another Swiss flight. Thank you for flying with us, and goodbye.
Räkning fanns. Ja, exakt. Det känns som att de andra är Ja, det är det. Go to self slides.